Jetzt massieren wir die harte Kante der Kiefermuskulatur. Da findest du die hier einfach mit Tastbewegungen. Öffne leicht deinen Mund und kann man diese Kante sehr leicht ertasten. Das sind diese Stellen. Diese harte Kante massieren wir auf folgende Weise. Platziere jetzt deine Hände am Hinterkopf, sodass dein Daumen unter dem Jochbogen ist und sich am Anfang dieser harte Kante befindet. Und manchmal noch den Mund etwas leicht öffnen. Man massiert jeden Punkt ungefähr mit 20 reibenden Bewegungen. Und auf diese Weise massierst du weiter, bis du dann irgendwann am Unterkiefer ankommst. Machst du diese Massage regelmäßig, wird dein Körper entspannter, dein Gesicht weicher und dein Nervensystem ruhiger.